Bier-Tasting wie drei zwei Zypkir Zubry. Zubry. Aus Polen. Auf geht's. Ja, hollo. Schöne Farbe. So Bernstein, ne? Okay, malzig. Und so eine blumige Hopfnode. Ja. Okay, wir probieren. Hm. Hm. Das ist irgendwie schnell weg. Also ich hab's gerade im Mund, dann ist es weg. Im Antrunk, malzbetont. Und dann irgendwie super lasch. Also irgendwie hat man nicht viel von. Also schon fast wässrig. Hinten raus auch keine Hopfnode ringen, wo auf der Zunge oder so. Nee, find ich irgendwie langweilig. Haut mich jetzt nicht vom Hocker. Ich würde jetzt auch fünf von zehn Punkten geben. Und Tüskie und Lächel kannst du besser trinken. Ja, das ist nicht so meins. Aber wer's mag, ne? Let's go. In dem Sinne. Noice.